Hi, ich bin Mila und mein magisches Hostier Morphel kann sich in alles verwandeln, was ich will. Ups! Morphel, verwandle dich in einen Affen und hol unseren Ball. Mila! Ich komme, Papa. Morphel, wir spielen mit Morphel, wie Mila immer. Los, spielen wir in der Stadt. Okay, Mila. Morphel, verwandle ein Rennauto. Morphel, Morphel, Morphel ist weg. Wir müssen ihn suchen. Ah, Mila. Sei ein Schatz und bring diese Kekse zu Geraldo für seine Eiscreme-Sandwiches. Aber zerbrich sie nicht. Aha, okay. Morphel, verwandeln, äh, Elefant. Morphel, verwandeln, äh, Elefant. Morphel, verwandeln, äh, Rennauto. Ah, Entschuldigung. Hä? Ein T-Rex? Nicht in meiner Stadt. Stopp, Mila und Morphel. Ah. Morphel, verwandeln, äh, Rakete. Äh, los geht's. Äh, aber, Mila, los, Morphel. Hey, komm zurück. Ah, frischgebackene Kekse von deiner Tante. Perfekt für meine Eiscreme-Sandwiches. Mila und Morphel, was habt ihr getan? Mila? Da bist du ja, Mila. Du bist verhaftet, weil du Unruhe stiftest. In meiner Stadt. Sie müssen sich irren, Polizist Friis. Mila war die ganze Zeit bei mir. Ah, da. Mila? Mila? Ich weiß nicht, welche Mila ich verhaften soll. Äh, egal. Morphel, warum tust du so, als wärst du ich? Morphel will Mila sein und spielen mit Morphel. Aber Mila sein ist schwer. Oh, Morphel. Hat jemand Lust auf mein brandneues Keks-Streussel-Eisspezial? Ja. Gut.